Ich liebe den Herbst und ich liebe Tee und das am liebsten mit dem Wasserkocher von König. Hier kann ich die Temperatur einstellen und die Warmhaltefunktion hält meinen Tee lange warm. Entweder ich koche das Wasser einfach ganz normal auf oder ich benutze das integrierte Sieb, um so meinen Lieblingsfrüchtetee zu trinken. Ganz einfach einfüllen und anstecken und los geht's. Der Tee kocht super schnell auf und nach ein bisschen Wartezeit schenke ich mir den Tee ein und genieße ihn.